Einen wunderschönen Tag und herzlich willkommen heute von der Firma Rezec. Wir haben heute hier einen VW Passat und zwar mit Probleme mit dem Schleifring. Was ist der Schleifring? Der Schleifring befindet sich direkt hier, ja, hinter das Lenkrad. Das heißt, wenn wir das Lenkrad hier abnehmen, sieht man auch schon ganz klar den Schleifring. Schleifring muss man immer sehr vorsichtig arbeiten. Das heißt, der bewegt sich ständig mit, wenn wir das Lenkrad nach links und nach rechts drehen, weil die sicherheitsrelevanten Komponenten wie das Airbag auch damit verbunden sind. Es werden auch viele Funktionen durch das Schleifring angesteuert und wenn es Probleme mit dem Schleifring gibt, dann gibt es in der Regel auch hier eine Fehlermeldung im Steuergerät 44, Lenkhilfe, ABS und ESP. Es gab Fehlermeldungen, die haben wir gestern schon behoben. Jetzt haben wir eine Fehlermeldung noch, die hier vorhanden ist. Wir werden das Ganze mal hier auslesen, gucken, was ein Fehlercode hier hinterlegt ist. So, einmal hier Fehlercode. Und wir haben hier Lenkungsentschlag, keine oder falsche Grundeinstellung, Adaption. Fehlercode 2546. Ja, im Großen und Ganzen alles gar kein Problem, wenn es hier Probleme mit dem Schleifring gibt. Das ist ein Fehler, der sehr häufig vorkommt, wenn man irgendwie was Falsches am Diagnosegerät anklickt oder wenn man Grundeinstellungen versehentlich löscht oder wenn man hier irgendwelche mechanischen Arbeiten durchführt, wo man nicht ganz weiß, was man da macht. Wenn es einen Fehler gibt, kann man das Auto gerne bei uns reinbringen. Sollte kein Problem sein, so etwas zu beheben. So etwas ist natürlich ziemlich kostenkomplex, wenn man das direkt zum Hersteller nimmt. Für uns keine große Sache. Ja? Wir werden jetzt das Ganze einmal reparieren und euch dann am Ende zeigen, wie das Ganze aussieht, wenn es keine Probleme mehr gibt. Ja, wie macht sich so etwas bemerkbar? Wenn man das Auto startet und so eine Fehlermeldung vorhanden ist, dann lässt sich das Lenkrad meist sehr schwergängig drehen. Wir haben dann auch hier im Tacho die Leuchte, diese gelbe Leuchte, die dann aufleuchtet, welche sich dadurch bemerkbar macht, dass man das Lenkrad schwer drehen kann. Das heißt, die Servoeinstellung ist dann nur beschränkt vorhanden. Ja, dann würde ich sagen, begeben wir uns dem Ganzen mal und löschen diese bzw. beheben diese Fehlermeldung, weil ein Löschvorgang alleine würde nichts bringen. Immer noch da. Ja, liebe Freunde, wir sehen, das Lenkrad lässt sich jetzt ohne Probleme mit dem Finger drehen. Vorher war das natürlich nicht möglich. Dementsprechend ist jetzt hier auch die Lampe aus bzw. verschwunden, dieses gelbe Lenkrad. Ja, was dementsprechend auch dazu führt, dass wir keine Fehlercodes mehr haben. Das können wir auch hier sehen. Keine Fehlercodes mehr im System. Ja, in dem Sinne würden wir sagen, alles Gute, bis zum nächsten Mal. Wenn ihr so ein Problem habt, könnt ihr uns ganz gerne kontaktieren. Die Firma Rezec in der Stadt Essen steht natürlich gerne in eurem Dienste. Alles Gute und bis zum nächsten Video.